Berlin charakterisiert, dass es niemals fertig wird. Schon die Schnauze, schon die sprichwörtliche Schnauze, also rau aber herzlich so ungefähr. Die netten Menschen, die sind alle offen und nett, also was wir bisher erlebt haben, unglaublich, schön. In Berlin gibt es etwas unfreundliche Leute, würde ich auch sagen. Die essen den ganzen Tag Currywurst, das weiß ich über die Berliner. It seems quite nice and free. Alternativ, offen. Molte Gütje, Großmopolitan. Große Fresse. Liberale. Alles hat kein Geld, alles Leute bla bla. Für uns Berlin ist das Streetart, der Respekt, die Toleranz und die Fête. Ich habe ganz gerne auch mal Ruhe und dieses, dass Berlin immer wach ist, sagt man ja und das mag ich eigentlich gar nicht so gerne. Viel Dreck. Freiheit, Freiheit, Freiheit. Wir sind Trinkfest. Hahaha. Musik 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 Bis zum nächsten Mal.